Heute bei Juliana Matthäus lernen wir, wie man eine Standardnähmaschine bedient und können schon im Anschluss an dieses Video einfache Kleidungsstücke nähen. Hallöchen ihr Lieben, ich bin's Juliana vom DIY-Modelabel Juliana Matthäus. Egal ob mit oder ohne Näherfahrung, mit uns könnt ihr euch exklusive und trendorientierte Mode schaffen. An dieser Stelle toll, dass ihr euch entschieden habt, mit mir zu nähen. Dieses Video ist für diejenigen unter euch gedacht, für die das Nähen an der Nähmaschine noch komplett Neuland ist. Denn heute zeige ich euch, wie eine Nähmaschine aufgebaut ist und wie ihr mit ihr näht. Dieses Video ist gleichzeitig die einzige Grundlage, die ihr braucht, um all unsere Ready-to-Sew Kleidungsstücke oder Accessoires mit uns zu nähen. Denn was, wann, wie genau zu tun ist für ein jeweiliges Kleidungsstück oder Accessoire, das erfahrt ihr in den Ready-to-Sew oder Ready-to-Craft Videos für ein bestimmtes Projekt. Heute und hier gibt es erstmal nur allgemeine Basics. Wie jedes unserer Videos ist auch dieses interaktiv. Das heißt, alles, was ich vormache, macht ihr mir am besten direkt nach, drückt dafür einfach den Pause-Button und macht mir jeden Schritt genauso nach, wie ich ihn vormache. Wiederholt dann so oft, wie ihr es persönlich braucht. Ja, und dann würde ich sagen, es kann losgehen. Ran an die Nähmaschine. Heute zeige ich euch alles an einer ganz normalen Basisnähmaschine. Meine hier ist von Singer und die hat alle Grundfunktionen, die wir so brauchen für alle unsere Projekte. Wenn ihr aber noch eine coolere, bessere Nähmaschine habt, ist das natürlich auch super. In jedem Fall wäre es aber cool, wenn ihr eure Bedienungsanleitung auch parat hättet. Wenn ihr euch unsicher seid, ist es immer gut, da mal nachlesen zu können. Ich fange an, indem ich euch einmal den grundlegenden Aufbau einer Nähmaschine zeige und die grundlegenden Funktionen. Da fange ich hier an der Seite an. Das erste, was man hier sieht oben, das ist das Handrad. Was das ist, zeige ich euch gleich. Hier unten kommt euer Netzteil rein, sowie das Pedal. Und hier drüber, da schaltet ihr die Nähmaschine an und aus. Jetzt zeige ich euch einmal kurz, wie man die Nähmaschine mit dem Strom verbindet. Dazu stecke ich mein Kabel hier unten rein. An diesem Kabel ist bei mir sowohl das Pedal als auch der Stromstecker. Das Pedal funktioniert so, je schneller oder je doller man das drückt, desto schneller näht die Nähmaschine und je langsamer, vorsichtiger man drückt, desto langsamer nähen wir. Genau, und dann habe ich hier noch den Stromstecker. Das ist bei mir beides an einem Kabel, wie man sieht. Gibt es aber auch einzeln. Genau, und das stecke ich jetzt einfach mal in die Steckdose und dann kann es schon losgehen. So, jetzt schalten wir das gute Ding mal ein. Das Licht geht an, wunderschön. Ich würde aber trotzdem empfehlen, wenn man an der Nähmaschine Einstellungen vornimmt, die Nadel austauscht, das Füßchen austauscht oder wie auch immer, dass wir die Nähmaschine wieder ausschalten. Das ist in allen Fällen die sicherere Variante und man riskiert nicht, dass man plötzlich losnäht und sich die Nadel dann doch irgendwie bewegt und man sich wehtut. Hier unten rechts sieht man ein Einstellrad mit den verschiedenen Stichmöglichkeiten, die es gibt. Kann man einfach hin und her drehen. Bei euch könnte es auch sein, dass es Knöpfe sind und kein Rädchen. In jedem Fall benutzen wir aber zu 95% der Zeit unserer ganzen Nähprojekte den Geradstich. Das ist einfach die gestrichelte gerade Linie. Dann haben wir hier als nächstes einen Hebel zum Rückwärtsnähen. Wie der funktioniert, zeige ich euch gleich in der Praxis. Aber dann wisst ihr schon mal, wo der ist. Das hier oben, das ist die Fadenspannung, also die Spannung, die auf den Faden verübt wird. Lasst die einfach so eingestellt, wie sie ist oder wie es in der Anleitung steht. Dann sollte es alles gut sein. An der linken Seite gibt es oftmals noch ein kleines Messer. Da kann man den Faden, wenn man genäht hat, einfach drüber durchreißen. Das ist sehr praktisch. Schaut da gerne mal nach. Jetzt zeige ich euch das Füßchen von der Seite. Im Normalfall benutzen wir dieses ganz normale Füßchen. Es kann aber sein, dass wir es mal austauschen gegen zum Beispiel ein Reißverschlussfüßchen. Wie? Man klickt einfach hier nach oben, man hat einen Schalter, einen kleinen Hebel und kann das Füßchen dann einfach weggreifen. Das Ganze sieht so aus, es ist symmetrisch und hat eine Rille entweder in der Mitte oder auf einer Seite. Zum Wiedereinsetzen, schaut mal hier, es gibt da so ein kleines rundes Stäbchen in der Mitte und dazu passend gibt es hier so eine kleine Einkerbung. Das soll später ineinander passen. Dazu senken wir jetzt einfach unseren Fuß, das schnappt hier ein und beim Hochnehmen ist das ganze Teil wieder verbunden. Hier an der Seite, das ist das Handrad. Ich zeige euch direkt, was es macht. Wenn ihr nach hinten dreht, dann näht ihr quasi geradeaus. Dreht ihr in die andere Richtung, näht ihr genau rückwärts. Das könnt ihr gleich auch direkt mal in der Praxis ausprobieren, damit ihr da ein Gefühl für bekommt. Das ist quasi das manuelle Nähen, wenn man das Pedal nicht benutzt.
Dann möchte ich noch ganz kurz etwas zur Stichplatte sagen. Das ist diese bei mir hier in Silber. Wenn ihr Glück habt, habt ihr da schon ein paar Linien eingraviert. Wenn nicht, gibt es hier einen kurzen Trick, den ich euch zeigen möchte. Dann nehmt ihr ein Maßband, schaut, wo 1 Zentimeter ist, legt es auf Höhe unter der Nadel quasi, also da, wo die Nadel einstechen würde, an und schaut, wo 1 Zentimeter ist. Bei mir ist das jetzt auch zufällig eine Linie, kann aber sein, dass es bei euch nicht so ist. In dem Fall hätte ich hier so ein kleines Post-it vorbereitet, auf dem ich mir Linien markiert habe, bei 1 Zentimeter, 1,5 und 2 Zentimetern. Und den klebe ich mir dann ganz einfach bei dem richtigen Abstand, den ich mir ausmesse, auf meine Nähmaschine drauf. Denn das ist ganz wichtig, um später unser Nähgut anzulegen. Also ich würde hier jetzt einmal gucken, wo ist 1 Zentimeter und da klebe ich das Ganze auf. Drücke das gut fest, sodass es nirgendwo absteht und sich nicht später dann im Stoff verfängt. Das ist sehr praktisch, denn wenn ich jetzt meinen Stoff habe, kann ich den ganz einfach, wie zum Beispiel hier an der 1,5 cm Linie anlegen. Und wenn ich das Füßchen dann senke, um loszunähen, das mache ich mal gerade, dann kann ich mich die ganze Zeit an dieser Linie orientieren und stelle so auch sicher, dass ich ganz gerade nähe. Noch ein paar Worte zur Nadel und wie man die entfernt. Hier rechts von der Nadel, da gibt es so eine kleine Schraube, die kann man ganz einfach lockern. Wenn ich die aufdrehe, dann sehe ich, die Nadel ist lose, fällt mir quasi schon entgegen und die kann ich dann ganz einfach rausnehmen. Es ist so, dass die Nadel eine flache und eine runde Seite hat. Und da ist es wichtig, dass die runde Seite immer nach vorne zeigt und die flache Seite immer nach hinten beim Einsetzen. Es geht im Prinzip auch nicht anders, aber es ist auf jeden Fall ein guter Anhaltspunkt. Da schiebe ich die dann ganz einfach rein und drehe die Schraube wieder zu. Bei jeder Nähmaschine gibt es einen Ober- und einen Unterfaden. Oberfaden ist die Garnrolle, die wir gleich draufstecken. Für den Unterfaden öffnen wir hier mal die Klappe. Dann gibt es bei mir hier noch eine zweite Klappe und man sieht die Spulenkapsel, die ich ganz einfach heraushole, indem ich an dem Häkchen ziehe. Das hier ist die Spulenkapsel, die ist aus Metall und da drin, bei mir aus Plastik, findet sich die Spule selbst, auf die wir gleich Garn wickeln. Und zwar mit der Spulenvorrichtung auf der Nähmaschine. Dafür nehmen wir eine ganz normale Garnrolle und achten darauf, dass man quasi von rechts den Markennamen lesen kann. Dann nehmen wir den Faden und schauen mal hier. Es gibt da schon so eine Laufrichtung vorgegeben. Das ist bei allen ein bisschen anders, aber man folgt einfach den Pfeilen. Bei mir einmal oben rum, darauf achten, dass es gut einklickt. Dann um dieses kleine Rädchen, nenne ich es jetzt mal. Und dann nehmen wir unsere Spule. Die hat, wenn sie aus Plastik ist, ein kleines Loch oben oder unten, das ist egal. Und wir führen es quasi von der Mitte nach außen durch. Dann gibt es da eine kleine Spulenvorrichtung, da drücke ich das drauf, sodass es ganz unten ist und schiebe es zur Seite ran. Dann rastet das Ganze ein und ich drücke das Pedal zum Nähen. Nur so 1-2 Sekunden, damit sich das erste Stückchen auf meine Spule wickelt. Kann den Faden dann an der Stelle auch kurz schneiden und würde dann einfach weiter nähen. So viel, bis die Spule voll ist oder wie ich denke, dass ich für das Projekt brauche. So, dann kann ich jetzt den Faden, den ich hier gespannt habe, einfach durchschneiden und die Spule entfernen. Dafür schiebe ich wieder nach links zurück und kann sie jetzt ganz einfach rausheben. Die lege ich mir kurz zur Seite, denn ich zeige jetzt als erstes, was wir mit dem Oberfaden von der Garnrolle machen, um den einzufädeln bis in die Nadel. Dafür nehmen wir einfach unseren Faden und folgen den nächsten Pfeilen. Das heißt, es geht einmal hier unten rum. Und dann hier oben, dieses silberne Teil sieht man, wenn man das Handrad bedient. Das kommt mit dem Füßchen hoch und runter. Wenn es oben ist in der höchsten Position, kann man einfach den Faden drum schlingen und nach unten bringen. Dann gibt es hier oberhalb der Nadel meistens noch so ein kleines Häkchen, wo wir den Faden drunter oder hinter spannen können. So, und dann ist das letzte das Loch in der Nadel. Da gehen wir von vorne nach hinten durch. Genau. Und dann ziehen wir da einfach dran, sodass der Faden dann ganz entlang der Nadel geführt wird. Gehen durch das Füßchen, durch diese Rille, die ich euch vorhin gezeigt habe und legen den Faden nach hinten ab. Gut, Oberfaden ist drin. Was mache ich mit dem Unterfaden, den ich hier aufgewickelt habe? Ich nehme mir meine Spulenkapsel und meine Spule. Ich habe noch ein bisschen aufgewickelt und lege jetzt genau
die Spule in die Spulenkapsel, halte den Faden fest und dann gibt es an einer Seite hier so eine kleine Einkerbung, so eine kleine Rille. Da führe ich meinen Faden rein, seitlich hoch, bis zu so einer breiteren Rille oder bis zu so einer breiteren Einkerbung. Und das war es auch schon. Jetzt kann ich quasi an diesem Faden ziehen und sehe, dass meine Spule sich im Uhrzeigersinn bewegt. Das ist so richtig bei mir. Es kann aber auch sein, dass es bei dir gegen den Uhrzeigersinn sein sollte. Das liest du am besten in deiner Anleitung mal nach. Dann öffnen wir wieder alles hier unten, oder vielleicht ist es auch noch geöffnet, um an die Vorrichtung für die Spulenkapsel zu gelangen. Hier ist es so, dass da oben so eine kleine Rille wieder ist. Die war jetzt bei mir gerade geschlossen, wie man gesehen hat. Deswegen bewege ich das Handrad, sodass da kein Metall vor ist, also dass die quasi geöffnet ist. Denn an der Spulenkapsel befindet sich hier auch so ein kleines Häkchen und das soll da genau rein. Das legt man dann passend davor und drückt einmal ganz fest, dann klickt es und dann ist die ganze Spulenkapsel eingesetzt. So, dann haben wir hier nur noch unseren Faden, den lege ich einfach ganz einfach rein, lose, mache die Klappe zu, setze meinen abgenommenen Teil der Nähmaschine wieder drauf und dann haben wir das auch eingesetzt. Das letzte, um nähbereit zu sein, ist, dass wir den Unterfaden jetzt noch hochholen. Dazu halten wir den Oberfaden einfach fest, bewegen das Handrad langsam und automatisch, wenn man jetzt an dem Faden etwas zieht, wird der Unterfaden dann hochgeholt. Ich nehme dann dafür einfach meine Schere, man kann auch eine Pinzette nehmen oder ähnliches, fasse da so drunter und hole quasi die Schlaufe hoch, kann dann den Faden etwas kürzer schneiden, dass er noch ein paar Zentimeter lang ist und lege das Ganze dann gerade nach hinten. Für unsere erste Naht stellen wir hier bei der Stichlänge 2,5 ein. Das ist die ganz normale Standardlänge eines Stichs und wird die meiste Zeit über benutzt. Jetzt benötigen wir mal einen kleinen Stoffrest, wie hier bei mir, aus einer ganz normalen Baumwolle. Ich klappe das mal in der Mitte um, denn die meisten Nähte näht man ja auf 2 Lagen und da können wir uns schon mal an das Gefühl gewöhnen. Dann lege ich die Kante, die ich gerade umgeklappt habe, auf eine Höhe mit dem rechten Ende des Nähfüßchens und senke das ab, sodass das Material, der Stoff, den ich untergelegt habe, stabilisiert ist und fest ist. Ganz wichtig, immer wenn wir eine Naht starten, ist, dass wir diese beiden Fäden, die wir eingefädelt haben, festhalten, während wir losnähen. Denn sonst kann es sein, dass die sich ausfädeln und dann müssen wir es immer wieder neu einfädeln. Ich mache die Nähmaschine jetzt mal an und wir starten die erste Naht. Also, dann nähen wir mal los. Wenn man dann den Stich gemacht hat, dann ist es auch so, dass man den Faden dann nicht mehr festhalten muss. Dann kann ich meine Hände einfach auf den Stoff legen und weiter nähen. Einfach mal ganz entlang der Kante probieren, so gerade wie möglich zu nähen, bis kurz vor Ende jetzt mal in diesem Fall. Dann hebt man den Nähfuß wieder, kann das Nähgut, das Material wegziehen und den Faden einfach abschneiden. Nicht zu kurz an der Nadel, damit sich das nicht ausfädelt. Und dann sieht unsere Naht so aus. Von beiden Seiten gleich, eine gerade Naht in der Stichlänge 2,5. Und ja, ich hoffe, das hat bei euch auch geklappt. Ansonsten einfach nochmal probieren. Wenn der Stich irgendwie komisch aussehen sollte, dann auf jeden Fall nochmal probieren, neu einzufädeln. Sowohl den Ober- als auch den Unterfaden. In den meisten Fällen liegt es daran. Jetzt kommt die Rückwärtsnähfunktion ins Spiel, damit die Naht nicht aufgeht. Wir legen das Ganze einfach nochmal parallel zur Naht eben an. Halten wieder unsere Fäden fest und nähen los. Nur so 2-3 Stiche, dann halten wir die Rückwärtstaste gedrückt. Nähen dafür 2-3 Stiche rückwärts, quasi auf der gleichen Strecke nochmal. Und dann einfach auch wieder vorwärts. Das heißt, wir haben 3-mal auf der gleichen Stelle genäht. Das verriegelt die Naht und hält sie davon aufzugehen. Nähen bis zum Nahtende, machen das Ganze nochmal. Wir nähen also bis zum Ende, nähen 3 Stiche rückwärts, 3 Striche vorwärts und damit haben wir die Naht beendet. Wir ziehen die Nadel dann wieder mit dem Handrad raus, heben unser Füßchen, entfernen das Nähgut und schneiden die Fäden ab. Das Ganze sieht dann so aus. Und genau, wie man sieht, Anfang und Ende sind etwas dicker, weil wir da mehrfach verriegelt haben. Und so ist die Naht dann gesichert. Hier habe ich jetzt gerade noch mal ein paar Nähte hinzugefügt. Eine mit einer Stichlänge von 1,5 und eine mit der Stichlänge 4. Da seht ihr, wie die Stichlänge den Stich und die Optik des Stichs bestimmt. Das könnt ihr jetzt gerne mal ausprobieren und einfach ein bisschen rumprobieren und rumstellen. Als nächstes zeige ich euch, was man macht, damit die Seiten vom Stoff nicht so ausfransen. Und da gibt es 2 Varianten.
Die erste Variante und die meisten von euch nutzen werden, ist der Zickzackstich. Da stelle ich eine mittlere Breite ein. Die Stichlänge dafür habe ich auf 1,5 gestellt, also etwas kürzer. Ich nehme dann meinen Stoff, schiebe den wieder unter meinen Nähfuß, senke das Füßchen. Und zwar so auf der Höhe, dass wenn ich jetzt mich vortaste mit dem Handrad, dass die rechte Position der Nadel, man sieht, sie bewegt sich jetzt nach rechts und links, dass die ungefähr auf Höhe des Endes vom Stoff sitzt. Fange dann an zu nähen und nähe mich entlang der Kante bis zum Ende. Hebe dann wieder die Nadel, hebe den Nähfuß, ziehe meinen Stoff weg und schneide ihn ab. Das Ganze sieht dann so aus. Wir sehen hier eine schöne Zickzacknaht entlang der Kante und jetzt kann unser Stoff auch nicht mehr ausfransen. Solltet ihr eine Overlock oder Zugang zu einer Overlock-Maschine haben, ist das natürlich auch perfekt, weil die Nähte werden umso schöner. Man hat hier 4 Garnrollen, wie man sieht, und ich gehe hier nur ganz kurz darauf ein. Das Besondere an der Maschine ist, dass sie hier 2 Nadeln hat und 2 Unterfäden und an der Seite ein Messer. Das heißt, man näht und schneidet gleichzeitig, beziehungsweise die Maschine schneidet entlang der Kante und umwickelt die Kante direkt mit den 4 Fäden. Dadurch gibt es ein sehr sauberes Ergebnis. Ich mache euch das mal ganz schnell vor, um euch zu zeigen, wie das dann aussieht. Man hat hier auch den Nähfuß, den man hebt und senkt, näht dann einfach los. Und wenn man dann zum Ende kommt, näht man einfach ein Stück weiter, zieht den Faden raus und schneidet ihn dann mit der Schere ab. Das Ende kann man dann entweder kurz schneiden oder wenn man es lieber und sauberer haben möchte, dann kann man das auch reinziehen mit einer Sticknadel in die zuvor gefertigte Naht. So sieht das dann aus. Und wie bei der Versäuberungsnaht gerade auch, schneiden wir auch hier die Fäden, die hier jetzt noch so lose hängen, ab. Einfach bis knapp vor Kante, sodass dann nichts lose rumwedelt. Nehmen wir einfach eine kleine Stickschere und schneiden einen nach dem anderen ab. Aber dabei aufpassen, dass man nicht in den Stoff schneidet. So, als nächstes nehmen wir uns ein kleines Stück von einem dehnbaren Stoff. Das kann so ein Jersey sein, wie hier bei mir. Ihr seht, ich habe den auch gerade an. Genau, wichtig ist, dass er halt einfach dehnbar ist, denn ich möchte euch jetzt zeigen, welche Art von Naht man benutzt, damit auch die Dehnbarkeit erhalten bleibt. Und das ist die gleiche Naht wie hier, die wir benutzt haben, um die Kante zu versäubern. Die benutzen wir jetzt auch hier für dieses kleine Probestück. So, und jetzt tun wir mal so, als würden wir eine normale Naht nähen wollen, aber eine dehnbare. Und weil man da ja auch wieder meistens 2 Lagen hat, lege ich das Ganze jetzt mal hier gedoppelt. Und ich schiebe das jetzt einfach mal gerade unter das Füßchen. So quasi hier runter. Senke dann auch das Füßchen, sodass der Stoff nun befestigt ist. Lege die Fäden wieder nach hinten und fange jetzt mal an zu nähen. Wieder gut festhalten, paar Stiche rückwärts und dann vorwärts die ganze Naht entlang. Ich habe das jetzt so angelegt, dass die Nähfußkante auch die Kante von meinem Nähgut ist. Und dann nähe ich mal bis zum Ende. Sagen wir mal, ich will hier aufhören. Nähe wieder rückwärts, 3 Stiche vorwärts. Hebe den Nähfuß und schneide den Faden einfach ab. Die Einstellungen sind immer noch genau die gleichen wie bei dem Zickzackstich, den wir eben für die Versäuberung der Kante genutzt haben. Hier ist es jetzt aber so, dass der Stoff sehr dehnbar ist und daher auch der Stich. Das ist gut zu sehen und perfekt für so einen Jersey-Top, wie ich es jetzt gerade zum Beispiel anhab. Bevor ich es vergesse, lasst auch sehr, sehr gerne ein Like für dieses Video da und abonniert unseren Kanal. Dann könnt ihr keinen Teil unserer neuen Kollektion mehr verpassen. Und schaut auch super gerne auf unserem Instagram-Kanal vorbei, um euch inspirieren zu lassen. Das war die kleine Einführung in das Nähen an der Nähmaschine. Ich hoffe, es hat euch gefallen und es war für euch verständlich. Wenn irgendetwas noch nicht so gut geklappt hat, dann wiederholt die Übung einfach so oft, wie ihr es braucht, bis es klappt. Und sollte es dann noch Fragen geben, schreibt mir gerne einen Kommentar. Ich lese jeden Kommentar durch und helfe so gut ich kann. Wie gesagt, liegt der häufigste Fehler aber beim fehlerhaften Einfädeln. Das heißt, vor jedem Nähen würde ich ein kleines Stück von dem Originalstoff nehmen und einmal die Naht probieren mit dem Originalgarn, um zu sehen, wie sie aussieht. Dann fallen euch vielleicht schon Fehler auf und die könnt ihr dann direkt beheben.
Wenn euch das Grundlagennähen jetzt schon Spaß gemacht hat, dann hoffe ich, dass euch das Nähen eines gesamten Kleidungsstücks oder Accessoires umso besser gefällt. Ich persönlich mag es beim Nähen total, dass man seine vielen kleinen Fortschritte sieht, die man macht, bis hin zum fertigen und tragbaren Ergebnis. Dieses Oberteil, was ich jetzt zum Beispiel anhabe von Juliana Matthäus, das ist auch perfekt für Einsteiger geeignet und es gibt es auch in verschiedenen Farben und Mustern. Schaut dafür einfach mal auf unserer Website www.julianamatthäus.com vorbei und sucht euch jetzt euer Lieblingskleidungsstück oder Accessoire aus. Ich freue mich auf jeden Fall auf unser nächstes Video und gemeinsames Nähen. Fühlt euch gedrückt. Bis bald!